Am Sonntagmorgen ist es locker bewölkt und auch später erwarten uns bei Werten von bis zu 22 Grad ein Mix aus Sonne und Wolken. Abends und in der Nacht zieht sich der Himmel dann zu bei Tiefstwerten von 13 Grad. Montags muss immer wieder mit Regenschauen gerechnet werden, bei Werten von 19 Grad bleibt es größtenteils nass und bedeckt, die Sonne ist nur selten zu sehen. Nachts hört der Regen dann auf, die Temperaturen sinken auf 12 Grad. Am Dienstag ist der Himmel Wolken verhangen bei Höchstwerten von 18 Grad. Abends kann es vereinzelt zu Regen kommen. Der Mittwoch wird durchwachsen, morgens scheint die Sonne, ab dem Mittag ist der Himmel bewölkt und abends soll es regnen. Das Ganze bei Temperaturen von bis zu 20 Grad. Der Regen hält auch den Donnerstag über an, die Sonne wird sie voraussichtlich nicht durchsetzen können.